Diese hier zum Kauf angebotene Zweizimmerwohnung befindet sich in Berlin-Lichtenrade. 1972 wurde das Mehrparteienhaus erbaut. Die große Wohnung verfügt über ein Badezimmer, ein Schlafzimmer sowie einen Balkon. Die Erdgeschosswohnung bietet eine Wohnfläche von 65 Quadratmetern. Der Kaufpreis der Wohnung beläuft sich auf 99.800 €. JHO Immobilien steht Ihnen bei Fragen zur Verfügung.